Musik Musik Brave Lord, that knows a reason In winning her thinness on one Shoot thee down in asking please In a movie that release Turning like it on left in that the law On what got Mike did he tell What's so? The little holy spirit asks on remind What left from that road Past behind It's only one date That stands on higher road The holy cow on master's plates On show Well True love With true Higherness In Man There Together With Mr. Cool Outless In case You survive In standing In standing Close For What a true God's Mike To Choose The umbrella Lost On the way The Walson Mees Kneeing Onto That Day When running into On Reborn Older On Than We Gave The Reborn Female Folder We Did Ply Kind The Suggestion Murderer Flag On That Fact In Reason Moving Out Shark Wife Lord That Knows A Reason In Winning Healthiness On One Shoot The Downing Asking Please On Movie That Release One Or Two Perhaps Three On That Piper You Have You To See One Even Though It's Always One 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 Asks Where We Begun Me Does Me Does Want Taxi To Change To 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 ск The Be He To It's that gar visible sorrow plant For aiger-priest could know what me want Congratulation, it's body with soul First born on that seven-higerness school Like the bubbles in that contract Let nobody besides enact That song is so long That prying long so long so strong For whatever they say on that street On wheated meat or mat on sheet That tattoo building once seemed red Like an apple not to break low bed It's not that way any time more Seems like changing on to truer genre Brave lord that knows a reason in winning Like halfiness on one Should the dawnen ask and please On a movie that release Being without Marie-O-Nette Without bed that bed on beardy bed So angstful what they say And with inscription Live in no plate break way See you go on that ground Not in fondament What I found It's your Indian collar That tells what becomes on that road But above the heart of God Heaven has Brave lord that knows a reason In winning healthiness on one Shoot thee down and ask him please on a movie that relieves me. Me? Ripery victim from churns, but they tell me your sperms. Ask, you rope cost that what you want. You didn't know we told you, so did you, plant. It's like the numbers in that falsehood cage. Hey, burn that out. Three million euros glow on your old page. Brave lord that knows a reason in winning healthiness. Unrun, shoot thee down and ask him please on a movie that release. Shoot thee down and ask him please on a movie that release. Shoot thee down and ask him please on a movie that release on a movie that release on a movie. Let me please on a movie. Let me please on a movie. Let me please on a movie. See you next time. Please on the movie. Please on that movie. Let me please on that movie. That movie button. Let me asking kindly for what? Please. Wobei, ich meine, man kann sich natürlich dieses ganze Gesinge auf nur eine Melodie und so sparen. Nur einfach die Frage stellen, so vor sich hin, ist schon mal jemand unter 10 und gleichzeitig über 20 gewesen? Ich meine, da versteht jemand das, da versteht jemand, nicht nur jemand, wahrscheinlich sogar 2, 3 Leute und noch 2, 3 Leute mehr, warum irgendjemand Jim Beam erfunden hat. Wobei, David war ja der Meinung, aber lassen wir das, sonst wie das Selbstverfüllung Prophecy. Und sonst müsste ihm sein Urgroßvater irgendwann sagen, denk dran, irgendwas hergeben ist nicht das Schlimmste. Und wenn du es in einer anderen Sprache sagst, nennst du halt Kiffen. Äh, Kiffen. Äh, Kiffen. Wie auch immer. Boah, hey, das war ja wohl der größte Joint, den ich je geraucht habe. Hoffentlich ist nichts kaputt gegangen. Zum Beispiel irgendwelche Hochhäuser oder die Mauer, die irgendwie in die Mitte von Europa gehört. Ne, warte mal, links und rechts. Naja, da wo halt irgendwie Westpommern irgendwie an Polen gehört und, äh, Saarland an Dings und das Ganze eingezäunt. Hoffentlich hat die sich nicht verschobt. Sonst würde ich mir ehrlich sorgmacht. Ich fände es doof, muss ich ehrlich sagen. Oh, ähm, hm, warte mal. Ähm. Oh, hoff, unendlich. Ne, jetzt. Jedenfalls. Hollywoodfilm. Besser. Reicht mir völlig. Zum Liebeslied schreibt. Ein süßes, tätowiertes Mädchen mit großer Nase. Aber ich habe schon ein bisschen der Meinung, dass die Nase ist eine Sache. Und, äh, brr, United Nations. Milchstraßen in der Nachbar-City sind jetzt auch nicht das, wo man die Kinder, die Tauben, die Hundis und die Mauzis und so. Wichtige Botschaft. Ja? Was für eine Botschaft. Ohne Sozialstunden? Die hätten bei mir 15 Jahre weniger Kipp sein. Und die würden jetzt noch sagen, das hast du in Auftrag gegeben. Weißt du doch. Na, na klar. Bedankt euch. Bei den Opfern. Ihr Nazis. Von der... Wie hast du die nochmal? Also ich glaube halt nicht wirklich, dass das die orthodoxe katholische Kirche ist. Hat das was mit der Streetsgerolle zu tun? Ist das ein Plagiat? Zum Glück glaube ich noch an die Mehrheitsfähigkeit der Mehrheitsfähigkeit der Nichtgleichgeschalteten. Und bei zwei, drei Leuten bin ich der Meinung, also zurücktreten ist eine Sache. Aber ob das wirklich nötig war?